Ja, herzlich willkommen hier zu The Floschi. Wir beginnen mit unserer zweiten Map und zwar The Passing, also die Brücke. Die Brücke, auch für Überlebende geht irgendwann das Licht aus. Natürlich spiele ich wieder Alice und dann wollen wir mal gucken. Ja, ich frage mich jetzt warum das Spiel auf Englisch ist. Naja, hey mach dich locker. Zusammenbleiben und überleben. Ja, wieso steht sie jetzt da oben? Ja, leicht verwirrend, da oben steht sie und da steht sie, weil die da oben sieht mehr nach D aus dem ersten Teil aus. Soll ich einen Golfschläger nehmen oder eine Baseballkeule? Nee, ich bleib bei der Pistole. Obwohl, die kriegen wir ja wieder. Von da, ah ne, geht. Und das regnet in Strömen hier. Und das regnet in Strömen hier. So was kenne ich auch noch nicht. Im Strömen im Regen. Und der Wind pfeift. Ich weiß gar nicht, wo wir hier lang sollen. Geht da nicht. Da ganz hinten ist jetzt einer von uns. Äh ne, das ist jetzt bei uns auch nicht schlecht. So, dann müssen wir mal sehen, wo wir hier überhaupt lang sollen. Und der Wind pfeift hier um die Bäume herum. Und dann haben wir die hier um. Und dann geht's weiter. Pille! Pille! Okay, da komme ich nicht raus. Hier ist nichts, und dann, oh shit, und dann abend nach oben. Hohoho, natürlich auch ein Molotow. Und das regnet immer noch draußen. Bam, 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 bam. Jo, dann, ja, das sind nur die. Vorsicht, einige Autos verfügen. Also, eh, jemand schreit hier von den Monstern oder von den Zombies. Ja. Oh, shit. Shit. Boomer stöhnt. Leute, greift ran da. Ich hab nur einen scheiß Schläger. Leute. Ja, ich seh jetzt gar nichts. Perfekt. Ich hab nur einen Scheiß. Ja, Alter, das regnet ja übelst. Alter, Verwalt, das kennt man so aus den ersten Games gar nicht. Jetzt muss man erst mal gucken, wo man hier hin muss. Dazu muss ich noch sagen, einige Maps spiele ich in Blind. Die habe ich so noch nicht gespielt, also ja, überhaupt nicht. Ich höre eine Witch, kann das sein? Die Treppe hoch. Aha, zwei Pistolen. Das macht das doch gleich viel interessanter. Mit Alarmanlage. Da ist ein Auto, da hätten aber auch. Die wollen wir, wir wollen nach oben. Hier irgendwas interessantes. Nee, gehen wir erst mal nach ganz oben. Snipergewehr. Nee, nee, ich will Medipack haben. Schönes Ding nehmen wir die Sniper, aber natürlich laufen wir erst mal nur da mit rum. Hä, wo klingt es da denn lang? Achso, aha, eine Taschenlampe. So, dann können wir da ja auch rausgehen. Da war doch ein Boomer, oder nicht? Hä, wo ist der jetzt wieder hin? Whoa. Chill, Nick. Hier ist irgendwo eine Witch. Da ist sie. Nein! Ah, shit. Oh, fuck, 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 fuck. Bam, bam. Ich raste aus, ich raste aus, ich schieße ein Bild um mich herum. So, was ist da jetzt? So, mal gucken, ach, ich soll mich mal heilen. Schatz haben, wo? Wo, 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 wo? Ah. Nein! Das gibt's doch nicht. Aha, noch sauber und sicher geartet. Na, da ist er wieder da. I wanna be daylight in your eyes. I wanna be sunlight in your warmers. Adrenalin. Adrenalin, so mach ich das. Oh, hier ballert ja schon wie die Irren hier rum ey. Und es regnet immer noch. Na, Kampf war für wo? Oh, ne Katana. Ne, nehmen wir nicht. Ich bleib bei der Pistole. Boah, wie soll er da drauf rum ballern? Wie soll er das denn, sag ich hin. Haha, ha, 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 ha. Hahaha, ha, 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 ha. Alright, coach. Reload. Oh, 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 oh. Oh, nicht auf Verbündete schießen. Okay, hier ist nichts. Oh, Puff. Ah ja. Was hätte ich gesagt, ich lade dich ein? Gerne doch. Moltov. Oh, fuck. Charger. Bier. Oh, lecker. Was ist da denn? Oh, Moltov. Na, hab ich noch. Ich höre eine Witch heulen. Licht aus. Ja, und wo? Jetzt müssen wir selber erst mal gucken, wo wir überhaupt lang sind. Sollen oder müssen. Also auf jeden Fall sollen wir hier schon mal rein. In der Konstruktion Seite. Bäm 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 bäm. Einfach drauf losballern. Oh nein, du hast nicht nur mich gefangen. Ich habe die Witch gefunden. Komm schon Leute. Komm schon. Glück gehabt. Oh Mann, was ist denn jetzt los? Achso, ich werde geheilt. Jetzt los geht's. Vom Regen steht hier alles unter Wasser. Jetzt ist der Matsch hier. Oh. Katana. Katana. Pill. Fixer. Frech. Nein, Boomer. Hä, hier waren wir doch gerade. Jetzt muss ich jetzt noch gucken, wo wir hier überhaupt hin sollen. Oder lang sollen. Hm. Ja, ich habe keinen Plan, wo ich hier lang soll. Gehen wir nochmal nach oben. Ow. Ich höre ein Hunter rundherum. Tours in der Jazz Club. Oh, erst mal heilen. Ich heile mich. Ich brauche Deckung. Oh, fuck. Wo ist er? Oh, Glück gehabt. Na, komme ich hier nicht durch? Doch. Und hoch hier. Hier können wir nichts machen. Und runter. Und rein hier. Und hier.